Also wirklich klasse Produkt, super verarbeitet, einstellbar von 80 Grad bis 200 Grad. Zeit ist einstellbar von 1 Minute auf 20 Minuten. Nach Ablauf von der Hälfte der Zeit steht hier TRN noch für Turn, dass man einmal rausnimmt und das Gargut dann halt drehen kann. Verschiedene Programmmodi zur Vorwahl sind hier, wenn man da dort anklickt für Pommes, ein Programm für Fisch, für Fleisch, für Kuchen, alles was man so halt machen möchte in der Heißluftfritteuse. Hier in dem Garraum, das ist herausnehmbar, kann man herausnehmen und dann halt entsprechend einfach säubern, also wirklich einfach säubern. Beschichteter Garraum, genauso wie das Einlegegitter beschichtet ist. Man könnte es auch noch auf Hälfte der Höhe aufgrund der Gumminoppen halten, dass von unten noch mehr Heißluft rankommt ans Gargut. Also wirklich alles in einem Top und Leistung zufriedenstellen. Das Einzige, wenn man normal zuschiebt, dass hier immer der kleine Spalt bleibt. Man muss halt wirklich kräftig, dann schließt es halt. Also ansonsten, ja, wirklich top, super Verarbeitung und ja, macht was es soll. Aber bitte beachtet, sie geht nur bis 200 Grad, andere Heißluftfritteusen gehen bis 220 Grad oder bis 230 oder 40 Grad, die geht halt bloß bis 200 Grad, aber für normale Zwecke, Brötchen aufbacken, Pommes, Kroketten, mal einen Schafskäse im Ofen backen, keine Ahnung, was man alles noch machen möchte, vollkommen ausreichend. Rotta, ovviamente, proprio aperta qua sul lato dove dicevo che c'era solo un'ammaccatura. Molto sporca, usata. Qui che i vigili del fuoco stanno cercando, i due dispersi hanno diciamo percorso a piedi con i cani questo appunto canale e lo vedete non solo ecco, di fango ma anche di massi che sono venuti giù dalla collina perché quello che sono raccontando i residenti ed è anche visibile ad occhio nudo ad inizio agosto e non so se riusciamo ecco, a mostrare
ecco, acceso, come potete vedere, ma la ventola non gira. Bella figura, bel regalo che io ho mandato. Me lo repare y mira cómo me lo trajeron. Mira, y ahora que entonces, Mira cómo está rayada aquí, porque entonces hicieron ahora eso. Amazon me va a responder por eso. Bon, il est très rapide. Le fond aussi, utilisé pas mal de fois. C'est très intuitif. Sélection de programme et tout le fait partir.